Selbst unter notorischen Schlägern gibt es solche, die sich durch besondere Raffiniertheit und Grausamkeit auszeichnen. Wahre Monster. Die heutige Geschichte handelt genau von solchen Monstern in Menschengestalt. Normalerweise ziehen Menschen um ein besseres Leben zu finden und ihre Träume zu verwirklichen. Aber das funktioniert nicht immer. Manchmal führt der Versuch, an einem neuen Ort sein Glück zu finden, zu einer Begegnung mit einem brutalen Mörder, der gerade beschlossen hat, seine schmutzigen und kranken Fantasien auszuleben. Im Jahr 2022 war Milana Lee eine 13-jährige Schülerin. Zusammen mit ihren Eltern und ihrer jüngeren Schwester zog sie kurz vor den tragischen Ereignissen, die die Familie ereilten, in die Vereinigten Staaten. Das Mädchen wurde als verantwortungsbewusst, ruhig, klug und gutmütig beschrieben. Die Eltern ließen sich mit ihren Kindern in Beaverton, Oregon, nieder. Das Paar begann sofort hart zu arbeiten, da es sich an seinem neuen Wohnort etablieren und Wohnungsfragen klären musste. Milana verbrachte die meiste Zeit mit ihrer jüngeren Schwester, auf die sie aufpasste. Zwischen den Mädchen bestand eine herzliche und enge Beziehung. Der 8. Mai 2022 war ein ganz normaler Tag für die Familie. Zu dieser Zeit besuchte Milana die örtliche Schule und ging nach dem Unterricht oft mit ihren Freundinnen und Freunden spazieren. Sie war sehr kontaktfreudig und fand ohne Probleme Anschluss mit Menschen, mit denen sie sich intensiv austauschen konnte. Gegen 15 Uhr ging die Mutter zur Nachtschicht zur Arbeit. Der Vater war verreist. Die Frau verabschiedete sich von den Mädchen, und als sie am frühen Morgen zurückkam, war Milana Lee nicht da. Die Mutter nahm an, dass ihre ältere Tochter zur Schule gegangen war. Sie packte die Sachen ihrer jüngeren 8-jährigen Tochter, brachte sie zur Schule und legte sich dann schlafen. Als sie am Nachmittag aufwachte, war die ältere Tochter immer noch nicht zurück. Sie nahm an, dass Milana von der Schule gekommen war und nun mit Freunden unterwegs sei. Seltsam war nur, dass das Handy des Mädchens völlig inaktiv blieb. Es gelang ihr nicht, sie anzurufen. Die Mutter versuchte, ruhig zu bleiben. Normalerweise dauerten Milanas Spaziergänge nicht länger als ein paar Stunden, da sie ihre Schulaufgaben ernst nahm und ihre Hausaufgaben stets gewissenhaft erledigte. Gegen 17 Uhr begann die Frau sich Sorgen zu machen. Sie versuchte erneut, Milana anzurufen, aber vergeblich. Dieses Verhalten war beunruhigend, völlig untypisch für die Schülerin. Sie hielt immer engen Kontakt zu ihren Angehörigen. Die Familie war erst vor kurzem angekommen und die Eltern machten sich große Sorgen um das Mädchen. Um 18 Uhr kam der Vater der Vermissten zurück. Er hörte sich die Geschichte seiner aufgeregten Frau an und nahm die Situation sofort sehr ernst. Die Eltern suchten in der Umgebung nach ihrer Tochter, aber sie war nirgends zu finden. Sie befragten die Anwohner, doch niemand wusste, wo Milana Lee war. Dann gingen Mutter und Vater zur örtlichen Polizeistation, um das Verschwinden der 13-Jährigen zu melden. Unterwegs trafen sie eine Freundin von Milana, die ihnen erzählte, dass sie das Mädchen seit dem Vortag nicht mehr gesehen habe. Sie war an diesem Morgen nicht zum Unterricht erschienen. Daraufhin gerieten ihre Eltern in Panik. Niemand konnte sie erreichen, auch ihre Freunde nicht. Deshalb eilten sie zur Polizeistation und erstatteten Anzeige. Da es sich um ein minderjähriges Mädchen handelte, nahmen die Polizeibeamten den Fall sofort ernst und begannen mit der Suche. Es handelte sich um ein ruhiges und konfliktfreies Kind, das noch nie von zu Hause weggelaufen war. Milana hatte keine psychischen Probleme und neigte nicht zur Aggressivität. Sie mied jede zweifelhafte Gesellschaft. Ihre Eltern waren besorgt, da das Mädchen noch nicht gut genug Englisch sprach. Sie konnte sich nur auf Russisch frei ausdrücken, hatte aber die zweite Sprache noch nicht ausreichend gelernt. Die Mutter berichtete, dass Milana die Umgebung nicht gut kenne und sich kaum orientieren könne. Man ging davon aus, dass sie nicht weit entfernt sein konnte, sich aber beim Umherstreifen verirrt haben könnte. Glücklicherweise war es eine warme Jahreszeit, sodass keine Gefahr der Unterkühlung bestand. Ein schwacher Trost in dieser Situation. Die Eltern gaben den Ermittlern eine detaillierte Beschreibung des Kindes und der Kleidung, die sie vermutlich trug, als sie das Haus verließ. Sie trug eine karierte Hose mit weißer Aufschrift an der Seite, einen dunklen Kapuzenpullover und Turnschuhe. Das Mädchen war etwa 150 Zentimeter groß, hatte braune Augen und dunkles Haar. Die Ermittlungsbehörden begannen, die Umgebung zu untersuchen, mussten jedoch den Suchbereich schnell ausweiten, da niemand in der Nähe des Hauses die vermisste Jugendliche gesehen hatte. Sie sprachen mit ihren Freundinnen, die erzählten, wo sie sich am Tag ihres Verschwindens getroffen hatten. Dies half jedoch wenig bei der Suche.
Am nächsten Morgen wandten sich die Polizeibeamten an die Öffentlichkeit, um Hilfe zu bitten, und berichteten über das Verschwinden des Mädchens. Daraufhin gingen bei der Polizeistation mehrere Anrufe ein. Eine Zeugin berichtete, dass sie Milana Lee in Begleitung eines Bekannten gesehen habe. Die Gruppe bewegte sich in Richtung des örtlichen Stadtparks am Rande der Stadt. Der Beschreibung der Route zufolge mussten sich auf dem Weg der Jugendlichen mehrere Verkaufsstellen befinden, was bedeutete, dass man dort Hinweise erhalten konnte. Als erstes fiel den Ermittlern ein Weinladen auf. Sie nahmen an, dass es dort eine Überwachungskamera geben musste und beschlossen, dies zu überprüfen. Leider funktionierte das Sicherheitssystem nicht. In der Nähe gab es jedoch weitere Geschäfte, die sie untersuchen wollten, was jedoch mehr Zeit in Anspruch nehmen würde. Während einige Polizeibeamte versuchten, Zugang zu den Videoaufzeichnungen zu erhalten, beschlossen andere, den örtlichen Park zu durchsuchen, zu dem die Zeugin geführt hatte. Dieser befand sich etwa 1 Kilometer von Milanas Zuhause entfernt. Als sie den Eltern des Mädchens davon erzählten, bezweifelten diese, dass sie sich so weit von zu Hause entfernt hätte. Normalerweise unternahm sie ihre Spaziergänge viel näher, in der Umgebung ihres Hauses. Diese Richtung erschien den Eltern seltsam, da sich dort weder die Häuser ihrer Freundinnen noch ihrer Klassenkameradinnen befanden. Sie hatten diesen Ort nie gemeinsam aufgesucht. Dennoch begannen die Ermittlungsbehörden, das Gebiet systematisch zu untersuchen. Durch den Park floss ein kleiner Bach. Als sie diesem folgten, bemerkte einer der Polizeibeamten etwas Verdächtiges. Ein großes Stück dunkler Plane, das mit mehreren schweren Ästen bedeckt war. Das Ganze befand sich an einer abgelegenen, unauffälligen Stelle. Als sie näher kamen, stellten die Beamten fest, dass sich etwas darunter befand. Als sie die Äste beiseite schoben und das Tuch zur Seite zogen, sahen sie ein menschliches Bein. Im Bach wurde die Leiche eines unbekleideten Mädchens gefunden. Die Ermittler vermuteten, dass es sich um die vermisste Milana Lee handeln könnte. Nach vorläufigen Erkenntnissen war das Mädchen erwürgt und geschlagen worden. Bei der Untersuchung der Umgebung entdeckten sie Gegenstände, die genau der Beschreibung der Eltern entsprachen. Später bestätigte die gerichtsmedizinische Untersuchung, dass es sich tatsächlich um Milana Lee handelte. Die Autopsie ergab, dass das Mädchen vor ihrem Tod vergewaltigt worden war. Sie wies zahlreiche Verletzungen am ganzen Körper auf, die auf eine längere Misshandlung hindeuteten. Es wurde vermutet, dass sie von jemandem, der deutlich größer war, zu Boden geworfen und über längere Zeit geschlagen wurde. Die Todesursache war Strangulation mit bloßen Händen, deren Spuren am Hals deutlich zu erkennen waren. Besonders starke Druckstellen befanden sich auf der Rückseite des Halses. Offenbar lag sie während der Tat mit dem Gesicht nach unten. In der Nähe des Baches wurden Schleifspuren entdeckt, und nach Ansicht der Kriminaltechniker war die Schülerin an einem anderen Ort getötet und anschließend hier verborgen worden, wobei die Plane und das unauffällige Gelände genutzt wurden. Das perfekte Geschenk zur Adventszeit. Erhältlich bei Amazon. Link in der Beschreibung. Nur 24 Stunden nach der vermissten Anzeige der Eltern erhielten sie die tragische Nachricht. Der Gerichtsmediziner kam zu dem Schluss, dass es sich um Mord handelte. Diese Erkenntnis erschütterte die örtliche Gemeinschaft zutiefst. Sofort wurden die letzten Personen befragt, die das Mädchen lebend gesehen hatten, ihre Freunde und Eltern. Niemand konnte sagen, was mit ihr geschehen war. In der Gruppe, mit der Milana sich angefreundet hatte, gab es nach Angaben der Eltern keine problematischen Jugendlichen, die zu so etwas fähig gewesen wären. Am selben Tag wandten sich die Polizeibeamten bei einer Pressekonferenz erneut an die Öffentlichkeit, in der Hoffnung, dass die Bevölkerung weitere wertvolle Hinweise liefern würde. Auch die Angehörigen der Verstorbenen nahmen daran teil. Die Mutter bat die Anwohner, sich zu melden und alle Informationen weiterzugeben. Die Frau erklärte, dass es ihr unendlich schwer falle, nach dem Tod ihrer Tochter weiterzuleben. Sie klammerte sich an ihren Mann und ihre jüngste Tochter, die zu diesem Zeitpunkt erst 8 Jahre alt war. Die Frau erzählte, wie das Mädchen fragte, warum ihre Schwester so früh zu einem Engel geworden sei, doch sie konnte diese Frage nicht beantworten. Unterdessen sahen sich die Polizeibeamten weiterhin die Aufzeichnungen der Überwachungskameras der Geschäfte an, die sich auf dem Weg zum Park befanden. Es handelte sich um Dutzende Stunden Videomaterial, das sorgfältig überprüft werden musste.
Laut dem Gutachten des Gerichtsmediziners starb die Schülerin am 8. Mai. Tagsüber oder am frühen Abend, nur wenige Stunden nachdem die Mutter sich von ihren Töchtern verabschiedet und zur Arbeit gegangen war. Bei der Überprüfung dieser Zeitspanne gelang es, ein Mädchen zu identifizieren, das der Beschreibung von Milana Lee entsprach. Sie war in Begleitung eines etwas älteren jungen Mannes unterwegs. All dies stimmte mit der Aussage der Zeugin überein. Auffällig war, dass der junge Mann einen leuchtend roten Regenmantel trug. Als die Verkäufer der örtlichen Geschäfte nach diesem Mann befragt wurden, sagten sie, dass sie mehrmals einen jungen Mann gesehen hätten, der Beschreibung entsprach und häufig in der Gegend herumlungerte. Allerdings konnte niemand seinen Namen oder seine Adresse nennen. Dieser Unbekannte erregte sofort die Aufmerksamkeit der Polizei. Mehrere Zeugen hatten ihn beschrieben, doch niemand kannte Details. Das erschien der Gemeinde, in der sich alle normalerweise gut kannten, sehr seltsam. Trotzdem versuchten die Ermittler, keine voreiligen Schlüsse zu ziehen. Wahrscheinlich war dieser junge Mann die letzte Person, die Milana Lee lebend gesehen hatte, weshalb man aktiv nach ihm suchte. Selbst wenn er nichts mit dem Mord zu tun hatte, konnte er den Behörden wertvolle Hinweise liefern. Leider konnte ihn niemand aus Milanas unmittelbarem Umfeld sofort erkennen. Doch die Situation änderte sich am Abend des ersten Ermittlungstages. Eine Freundin, die Milana besonders nahe stand, erzählte, dass die Verstorbene kurz zuvor Kontakt zu einer sehr eigenartigen Gruppe aufgenommen hatte. Es handelte sich um junge Leute, die von vielen als Außenseiter betrachtet wurden. Als man dem Mädchen die Aufzeichnung der Überwachungskamera zeigte, erklärte sie, dass der junge Mann auf dem Video Daniel Gore ähnele. Soweit sie wusste, war er 3 Jahre älter als Milana und gehörte zu dieser problematischen Clique. Leider hatte sie keine Ahnung, wo man diesen Jungen finden konnte. Doch die Schülerin hatte bereits einen wichtigen Hinweis gegeben, den Namen, und konnte auf mehrere Jugendliche verweisen, die möglicherweise mehr wussten. Als die Polizei diese Jugendlichen aufsuchte und nach Milana fragte, bestätigte einer von Daniels Freunden, dass er sie am 8. Mai gesehen habe, behauptete jedoch, dass Daniel nichts mit ihrem Tod zu tun habe. Er zeigte den Polizeibeamten sogar die Korrespondenz mit Daniel auf seinem Mobiltelefon, um die Unschuld seines Freundes zu belegen. Der junge Mann hatte mit ihm über das Verschwinden des Mädchens gesprochen und bestätigt, dass sie eine Weile zusammen spazieren gegangen seien. Dann sei sie einfach gegangen. Sie hätten sich angeblich nicht mehr gesehen. Die wertvollste Information war jedoch eine andere. Er gab an, dass Daniel von seiner Familie weggelaufen war und derzeit in dem Park lebte, in dem die Leiche gefunden worden war. All dies erschien den Ermittlern zu verdächtig. Diese Vermutung bestätigte sich schnell, als sie das Gebiet um den Bach erneut untersuchten. Einige 100 Meter entfernt entdeckten sie ein Zelt, so geschickt aufgestellt, dass es kaum zu erkennen war. Der improvisierte Lagerplatz war von dichten Büschen umgeben und war bei der ersten Suche nach der Leiche schlicht übersehen worden. Als die Polizeibeamten näher kamen, trat ein junger Mann aus seinem Versteck. Er sah aus wie ein Oberstufenschüler. Sie sprachen mit ihm und erfuhren, dass es sich tatsächlich um den Verdächtigen Daniel Gore handelte. Seinen Angaben zufolge lebte er hier, nachdem er von seinen Eltern weggelaufen war. Seine Familie wohnte zu dieser Zeit in einer Nachbarstadt. Der junge Mann bestritt seine Beteiligung am Mord an Milana Lee, verschwieg aber nicht, dass sie sich kannten. Er verhielt sich jedoch auffallend nervös und war nicht bereit, mit den Ermittlern zu kooperieren. Eine Überprüfung ergab, dass er bereits vorbestraft war. Zu seinen Vorstrafen gehörte eine Brandstiftung in einem Kino, die er gemeinsam mit einem Komplizen begangen hatte. Beide waren damals von Überwachungskameras aufgezeichnet worden. Die jungen Männer waren mehrmals in das Gebäude eingedrungen und hatten mehrere Gegenstände gestohlen, weshalb auch der Vorwurf des Einbruchdiebstahls hinzukam. Tatsächlich befand sich Daniel Gore zum Zeitpunkt des Todes der Schülerin wegen mehrerer Vergehen auf Bewährung. Er war im Februar desselben Jahres aus der Haft entlassen worden und zu seiner Familie zurückgekehrt. Die Polizeibeamten sprachen auch mit seinen Eltern. Sie hatten keine Ahnung, wo sich ihr Sohn aufhielt. Sie beschrieben ihn als sehr problematischen Jugendlichen, der zu Gewalttätigkeit neigte. Er provozierte ständig Konflikte mit Gleichaltrigen in der Schule. Als Daniel floh, meldeten seine Mutter und sein Vater ihn bei der Polizei als vermisst. Die Suche in seiner Heimatstadt blieb jedoch erfolglos, bis seine Freunde von dem Zelt im Park erzählten. Weitere Ermittlungen ergaben, dass Daniel Gore im April 2022 in Beaverton aufgetaucht war. Er schlug dort ein Zeltlager auf und lernte eine lokale Problemgruppe kennen. Parallel dazu unterhielt der junge Mann eine Beziehung zu einer Frau, die in einer Nachbarstadt lebte.
Als die Polizei mit ihr sprach, lieferte sie beunruhigende Informationen. Sie erklärte, dass ihr Freund eine seltsame Vorliebe für Blut habe. Er liebte sexuelle Handlungen mit Elementen von Gewalt. Bei der ersten Begegnung weigerte sich Daniel, eine DNA-Probe abzugeben. Doch 2 Tage später, als sich die Beweise gegen ihn häuften, kamen die Ermittler erneut zu seinem Zelt. Der Hauptverdächtige im Mordfall der Schülerin war verschwunden, doch sein Lagerplatz war noch vorhanden. Als das Zelt gründlich untersucht wurde, bestätigten sich die Verdachtsmomente. Daniel war regelrecht besessen von Serienmördern, insbesondere vom Protagonisten der bekannten Serie Dexter. Er hörte düstere Musik und war ein Fan eines Horrorcore-Sängers. Der Oberstufenschüler konnte schließlich in der Stadt aufgespürt werden. Er versteckte sich in der örtlichen Bibliothek. Als die Polizeibeamten das Gebäude betraten, versuchte er zu fliehen. Die Verfolgung dauerte jedoch nicht lange. Nach etwa 20 Minuten wurde er in der Nähe der Wohnung eines Freundes gefasst, den er oft besuchte. Als ihm der Haftbefehl zur Entnahme einer DNA-Probe vorgelegt wurde, bat der junge Mann darum, eine weiße Maske in Form eines grinsenden Totenkopfs tragen zu dürfen. Eine Maske, die sein Lieblingskünstler verwendete. Nach eigenen Angaben fühlte er sich damit wohler und ruhiger als ohne sie. In Daniels Zelt wurde ein Tagebuch gefunden, in dem er beunruhigende Notizen gemacht hatte. Außerdem wurde ihm sein Mobiltelefon abgenommen. Darauf befanden sich zahlreiche Fotos, die Gewalt, Tötungen und sadistische Handlungen zeigten. All dies bestätigte seine Verbindung zur Straftat, wenn auch zunächst nur indirekt. Entscheidend war nun das Ergebnis der DNA-Untersuchung. Der Jugendliche wurde zur Polizeistation gebracht. Dort zeigte er sich gesprächiger und erzählte von seiner Besessenheit von Blut, Serienmördern und seinen Problemen mit dem Gesetz. Der Hauptverdächtige im Mordfall bestritt jedoch weiterhin seine Beteiligung am Tod von Milana Lee. Ein neues Problem ergab sich für den Staatsanwalt. Daniel war zum Tatzeitpunkt minderjährig, erst 16 Jahre alt. Er wurde in Haft gehalten, bis die offiziellen Ergebnisse der Untersuchung vorlagen. Die DNA-Probe stimmte zu 100% mit dem Profil überein, das aus dem Körper des getöteten Mädchens gewonnen worden war. Daniel behauptete jedoch, dass der sexuelle Kontakt einvernehmlich gewesen sei. Nun verfügte die Staatsanwaltschaft nicht mehr nur über indirekte, sondern über direkte Beweise. Dank dieser eindeutigen Ergebnisse konnte Anklage erhoben werden. Anschließend beantragte die Staatsanwaltschaft beim Gericht, den Täter bis zum Beginn der Verhandlung in Haft zu behalten und eine Freilassung gegen Kaution abzulehnen. Die Jugendabteilung empfahl jedoch, ihn freizulassen. Wäre der Mörder in der Jugendstrafkammer verblieben, hätte er mit einer Freilassung spätestens bei Erreichen des 25. Lebensjahres rechnen können. Eine Verurteilung wegen Mordes 1. Grades vor einem erwachsenen Gericht hätte hingegen eine Mindeststrafe von 30 Jahren Haft bedeutet. Zu diesem Zeitpunkt war der Bevölkerung lediglich bekannt, dass ein gefährlicher Straftäter, der aus einer anderen Stadt gekommen war und heimlich im Wald lebte, in Haft saß. Man ging davon aus, dass er Milana Lee ermordet hatte. Bei einer weiteren Pressekonferenz betonten die Polizeibeamten, dass die Ermittlungen weiterhin andauerten. Die örtliche Bevölkerung war sehr besorgt, dass der Mörder bis zur Verhandlung auf freiem Fuß bleiben und eine reale Gefahr für die Gesellschaft darstellen könnte. Der Richter, der sich mit den bis dahin gesammelten Unterlagen vertraut gemacht hatte, nahm die Bedenken der Öffentlichkeit ernst. Er erklärte, dass der Verdächtige bis zum Beginn der Verhandlung in Haft bleiben müsse. Die Ermittler suchten unterdessen weiter nach Beweisen für seine Schuld und wandten sich daher an Daniels Freund, bei dem sich der Verdächtige hatte verstecken wollen. Der junge Mann war bereit zur Zusammenarbeit und gab zu, dass er möglicherweise Gegenstände seines Freundes besaß, die mit dem Fall in Verbindung stehen könnten. Bei der Durchsuchung des ihm zugewiesenen Zimmers fanden die Polizeibeamten einen roten Regenmantel, genau jenes Kleidungsstück, in dem der Mörder auf den Aufzeichnungen der Überwachungskameras zu sehen war. Der Mantel wurde sofort zur Untersuchung geschickt, doch die Ermittler waren überrascht, als sie darauf keine DNA-Spuren von Milana Lee fanden. Vermutlich hatte der Jugendliche ihn vor der Tat ausgezogen. Dennoch deutete die Tatsache, dass sich dieses Kleidungsstück in der Wohnung seines Freundes befand und genau am 8. Mai dorthin gebracht worden war, eindeutig auf den Versuch hin, Beweise zu verstecken. Bis zum Herbst 2022 konnten die Ermittlungsbehörden die gesamte Kette der Ereignisse rekonstruieren, die zum Tod des 13-jährigen Mädchens geführt hatten. Die Staatsanwaltschaft stellte vor Gericht die Version vor, wonach Daniel Gore am 8. Mai 2022 Milana Lee getroffen und sie in den Wald gelockt hatte,
wo er zu dieser Zeit in einem Zelt lebte. Er nutzte die Naivität des Mädchens und ihr Vertrauen aus. Sie kannten sich, und allem Anschein nach vertraute sie ihm. Dies wurde durch Überwachungskameraaufnahmen bestätigt, auf denen zu sehen war, wie die Schülerin freiwillig ihrem zukünftigen Mörder folgte. Die Ermittler stellten außerdem fest, dass Daniel Gore von Serienmördern und Gewalt besessen war. In seinem Tagebuch schrieb er, dass er sich wie ein Serienmörder fühle. Er notierte viel über Grausamkeit und Kontrolle und plante gezielt einen Mord. Seine Einträge ähnelten auf beunruhigende Weise dem, was mit dem Mädchen geschehen war. In der Vorverhandlung betonte die Staatsanwaltschaft, dass der Angeklagte Milanas Schutzlosigkeit und Vertrauen ausgenutzt habe, um seine dunklen Fantasien in die Realität umzusetzen. Lange Zeit bestand das Risiko, dass Daniel Gore als Minderjähriger vor Gericht gestellt werden würde, was in der Öffentlichkeit eine Welle der Empörung auslöste. Die Staatsanwaltschaft bestand darauf, dass der Jugendliche aufgrund der Schwere des Verbrechens wie ein Erwachsener behandelt werden müsse. Er habe den Mord wie eine Hinrichtung ausgeführt und anschließend versucht, sämtliche Spuren zu verwischen, ein Verhalten, das eher der Raffinesse erfahrener Krimineller als dem eines unreifen Teenagers entspreche. Die Verhandlung im Mordfall begann schließlich im Jahr 2024. Zu diesem Zeitpunkt hatte der Täter bereits 2 Jahre in Haft verbracht und war inzwischen 18 Jahre alt. Daniel Gore stand wegen Mordes 1. Grades, Vergewaltigung 1. Grades und Leichenschändung 2. Grades vor Gericht. Wie zu erwarten, versuchte der Verteidiger, das Strafmaß unter Hinweis auf das Alter des Angeklagten zu mildern. Die Staatsanwaltschaft jedoch beharrte darauf, dass die Grausamkeit der Tat und der Versuch, Spuren zu verwischen, auf kalte Berechnung und Vorsatz hindeuteten. Ein derart geplantes und durchgeführtes Verbrechen könne nicht als jugendlicher Fehltritt gelten. Der Mord wurde als vorsätzliche Gewalttat eingestuft, was durch zahlreiche Beweise untermauert wurde. Der Anwalt versuchte außerdem, auf eine mögliche Unzurechnungsfähigkeit zu verweisen, doch psychiatrische Gutachten bestätigten, dass der Täter prozessfähig war und sich seiner Handlungen vollkommen bewusst gewesen sei. Im Laufe der Ermittlungen stellte sich heraus, dass Daniel Gore Milanas Handy an sich genommen und einen fingierten Nachrichtenaustausch inszeniert hatte, um sein Alibi zu untermauern. Er erzählte mehreren Freunden, dass er getrunken habe und Milana Lee getroffen habe, die versucht habe, ihn zu küssen. Danach habe er sie jedoch weggeschickt, da er eine andere Frau liebte. Er gestand einem Bekannten außerdem, dass er die Schülerin belästigt habe. Ein Freund, der Daniel nach dem Mord sah, berichtete hingegen, dass dieser keineswegs betrunken gewirkt, sondern sich ungewöhnlich ruhig verhalten habe, als wolle er sich vor allen verstecken. Neben den schrecklichen Bildern auf dem Handy des jungen Mannes wurden rund um sein improvisiertes Lager zahlreiche seltsame Symbole gefunden. Alle waren Anspielungen auf Serienmörder sowie auf einen Musiker, dessen Fan Daniel war. Einige Betroffene versuchten sogar, den Musiker verantwortlich zu machen und behaupteten, seine Texte könnten Jugendliche zu Gewalttaten anstiften. Der Staatsanwalt betonte jedoch zu Recht, dass die Entscheidung über Vergewaltigung und Mord nicht vom Musiker, sondern allein von Daniel Gore getroffen worden sei. Der Verteidiger hatte einen wichtigen Trumpf in der Hand. Er forderte die Geschworenen auf, sich ausschließlich auf die DNA-Beweise zu konzentrieren, die während der Ermittlungen gesammelt worden waren. Wie festgestellt wurde, hatte Daniel die Kleidung, in der er vermutlich den Mord begangen hatte, in der Wohnung seines Freundes zurückgelassen. Als diese beschlagnahmt und untersucht wurde, konnten keine Spuren von Milanas DNA darauf gefunden werden. Der Angeklagte beharrte weiterhin auf seiner Unschuld. Die Untersuchung der Leiche des Mädchens ergab jedoch, dass sich Spuren unbekannter männlicher DNA auf ihrer Kleidung befanden, möglicherweise auch unter ihren Fingernägeln. Einer ihrer Fingernägel war sogar beim verzweifelten Versuch, ihr Leben zu retten, herausgerissen worden. Doch das half Milana nicht, den Angriff zu überleben. Die Staatsanwaltschaft widerlegte die Argumente der Verteidigung mühelos, da nachfolgende Labortests bestätigten, dass die DNA auf dem Körper des Opfers eindeutig vom Angeklagten stammte. Der Verteidiger beharrte weiterhin darauf, dass der Geschlechtsverkehr einvernehmlich stattgefunden habe. Die strittigen Punkte bezüglich der DNA wurden mit der Position des Körpers zum Zeitpunkt des Mordes erklärt. Der Rekonstruktion zufolge lag Milana mit dem Gesicht nach unten. Die Schülerin kratzte nicht am Körper des Täters, sondern am Boden. In einem letzten Versuch, sich aus seinem tödlichen Griff zu befreien.
Die Geschworenen waren tief beeindruckt davon, dass das Kind sogar einen Fingernagel abgerissen hatte, um sich zu retten. All dies bestätigte nur die Grausamkeit und Kaltblütigkeit des Angeklagten. Auf Seiten der Anklage traten mehrere Zeugen auf, deren Aussagen äußerst überzeugend waren. Unter ihnen befanden sich die Freundin des Angeklagten sowie mehrere Freunde aus seinem engsten Umfeld. Sie alle berichteten über Daniels Brutalität und seine Faszination für Gewalt. Vor diesem Hintergrund wirkte die Taktik der Verteidigung schwach. Trotz des Versuchs, den Angeklagten als Opfer häuslicher Gewalt darzustellen, gelang es nicht, diese Behauptung zu belegen. Nach zweiwöchiger Verhandlung begaben sich die Geschworenen am 2. Dezember 2024 zur Urteilsfindung. Es dauerte weniger als 1,5 Stunden, bis sie den 18-Jährigen wegen Vergewaltigung, Mordes und Leichenschändung für schuldig befanden. Die Staatsanwaltschaft betonte, dass dies wahrscheinlich das schrecklichste Verbrechen war, das in dieser Region in den letzten Jahrzehnten begangen worden sei. Der Richter verhängte die höchstmögliche Strafe, die das Gesetz vorsieht, lebenslange Freiheitsstrafe, jedoch mit dem Recht auf vorzeitige Entlassung nach 38 Jahren. Es schien, als habe der brutale Mörder seine gerechte Strafe erhalten. Doch angesichts der Reformen von 2019, die von den Gesetzgebern eingeführt worden waren, wurde ihm eine erhebliche Strafmilderung gewährt. Die Jugendgerichtsbarkeit ermöglichte es ihm, bereits nach 15 Jahren das Recht auf vorzeitige Entlassung zu beantragen. Darüber hinaus gelten in diesem Bundesstaat Bestimmungen, nach denen jugendliche Straftäter nach Verbüßung von nur der Hälfte der Mindeststrafe eine Überprüfung ihres Falles beantragen können. Unter Berücksichtigung der bereits verbüßten Haftzeit bedeutet dies, dass Daniel Gore die Möglichkeit hat, in etwas mehr als 10 Jahren wieder auf freien Fuß zu kommen. Sollte das System ihm weiterhin so wohlgesonnen sein, könnte sich diese Zahl sogar noch verkürzen. Natürlich erklärte der Verteidiger umgehend, dass er für die Freiheit seines Mandanten kämpfen werde. Angesichts dieser Nachsicht zeigte sich der Staatsanwalt schockiert über die Folgen des vor 5 Jahren verabschiedeten Senatsgesetzes. Seiner Meinung nach verdiene der Mörder eine deutlich härtere Strafe. Obwohl Daniel zum Zeitpunkt des Mordes minderjährig war, sprechen die Planung, die Grausamkeit, das Alter des Opfers und der Versuch, die Tat zu vertuschen, für eine kriminelle Raffinesse, die entsprechend bestraft werden müsse. Der Staatsanwalt forderte daher, das Urteil zu überprüfen und Daniel Gore zu lebenslanger Haft ohne Bewährungsmöglichkeit zu verurteilen. All dies löste eine heftige Debatte aus. Die Befürworter des Gesetzes behaupteten, der junge Mann habe seine gerechte Strafe erhalten und das Urteil sei fair. Die Angehörigen des Opfers hingegen hielten die Strafe für unzureichend. Die örtliche Gemeinde zeigte sich tief besorgt darüber, dass ein psychisch gestörter Jugendlicher, der zu solch brutalen Morden an Kindern fähig war, in weniger als 10 Jahren wieder freikommen könnte. Leider ließ sich daran nichts mehr ändern. Daniel Gore war einer der wenigen Minderjährigen, die in Oregon nach den Reformen von 2019 vor einem Erwachsenengericht angeklagt wurden. Derzeit verbüßt er seine Strafe in einer örtlichen Justizvollzugsanstalt. Die Eltern von Milana Lee sind mit dem Ergebnis zutiefst unzufrieden. Sie befürchten, dass Daniel seine Lektion nicht gelernt hat und nach seiner Freilassung erneut töten könnte. Diese Sorge teilen viele Einwohner der Stadt. Wie die Realität letztlich aussehen wird, kann nur die Zeit zeigen. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf.